Das nur will Kindergarten und Kindergarten sind schwul. Klingt wie Peter Bär. Ja, also, ich muss ein bisschen leiser sein. Wieso? Ja. Weil schwule Kindergarten in der Nähe sind. Alter. Was? Weil mein Vater es mir Nein, gesagt nur mal hat. Frag jetzt nicht. Ist das auch ein schwule Kindergarten? Ein Tag auf dem Lande von Frankreich. Ah oui, regarde, c'est une Schnack. Ein Schnack! Wie das tötet! Une Schnack. Pour que le maintenant. Alter! Alter! Alter, das ist so geil, dude. Döle, Schnack! Ah. Köstlich, hey, warum finde ich keine Diamanten mehr? Ich habe ja. Ah, ich bin ein bisschen weit, oder? Dumm, hä? Ja. Wenn es so leckt. Ich würde sagen, wir warten, bis Nacht ist, und können dann so viele Monster wie möglich gehen umbringen. Ah, es nervt ein bisschen, weißt. Oh, warte, kannst du eine Spitzhacke machen? Ich? Ja. Ich habe ein bisschen Holz, aber ich habe kein. Ich habe nur Stein. Nein, ich meine eine Dia-Spitzhacke. Aha, ja. Ich habe eine Diamantspitzhacke plus noch ein Dia-Schwert dazu. Okay, geil. Weil dann kannst du eben die Spitzhacke machen, dann gibst du sie mir, ich kann Obsidian machen, mache Enchantment Table und dann können wir uns beide noch ein Schwert machen und können verzaubern. Ja. Weiß ich. Hä, lol? Sie werden auch noch das Lied. Moment. Am meistgekaufte Lied. Sein Gedächtnis wird gelöscht. Hä? Was? Seit wann habe ich das Lied? Ja, ich hab's auf einer Compilation CD bekommen. Also, Es ist so ein, ja, Mix von Best of Tomorrowland. Das Beste aus dem Morgenland. Ja. Ja. Nein, zu Morgenland. Ja. Ah, ja klar, sorry. Best of zu Dann Morgenland. heißt aber Morrowind, Morgenwind. Aber Ja. nein, das heißt gar nicht, es wird eigentlich Tomorrowwind heißen. Nein. Morrow tönt für mich wie vom Moderen, es tönt für mich wie ein Baum. Naja. Wo ich hab. Wo bist du, Gino? Immer der Strip mein Gang. Okay, ich komm zu dir. Gut. Sag mir Coordinate. Ich bin nicht beim Eingang, wirklich. Ich bin nicht beim Eingang. Du kannst ja. Gang einfach an den Ausgang. Ausgang, okay. An den Ausgang. Und dann gehst du dort halt durch ab und dann einfach auf die linke Seite, wo wir zuerst abgebuddelt haben. Ah. Also, Also im Eingang, gell? Wo noch hat Maxim mich getötet hat. Da. Ja, da meinst du. dort. Ja. Und dort dann ist noch es links, gell? Und dann solltest du dort einfach irgendeinen Strip meinen Gang finden. Der ist dann vor mich. Geh mal da ab. Das ist Strip mein Gang. Hey, ich habe nochmal geschaut, der Witz Ja, ist gegangen, wie es sagt der Schweizer, Chines, Franzose in einem, wenn er wissen will, ob Fleisch da ist. Hey, einmal Fleisch! Ja, sondern. Eben, so ist er gegangen. Ich habe gesagt, was sagt der Ja. Italiener, Franzose, Chines in Ach einem? so. Wenn er wissen will, es ist. Einer von Schweizerdeutsch, ah, das ist so dumm, Alter. Wo? Alter, wie verkrüppelt hast du da graben? Nein, ohne Scheiß. Was? Was habe ich gemacht? Das tut aber in jede Richtung geht der Strip-Eingang. Hä, was? Hat gar keine Gliederung. Wahrscheinlich, komm schnell. Was, sag mir deine Koordinaten. Ich habe mich verirrt, offiziell. Ah nein, da bin ich so. Ich sag sie dir ab. Wie das tönt? Was, ich sag sie dir ab? Jo, Ach weißt du, so. ich tue sie dir absagen, weißt du, so Aha. abzählen. Ja. Ich sag sie dir ab, ich tue sie absagen. Im Sinn von, Schon wieder weißt, der Frau mit mit der Sagen Säge. und Sagen. Ah. Ah, jo, das ist so mühsam. Ja. Ja. Wir haben nein, falsche Taste. Falsche Taste. 1, 0, 9. Genau. 7. Wieder ein Minus. 4, 5. Sie, 109. Ja, 7 bin ich. Minus 4, 5. Ah, dann ist der Gang, okay. Ja, dann weiß ich, wo bist. Sollte alles gerade aussehen. Vielleicht gibt's mal eine Kurve, Ja, weiß es ich nicht. Kann überrennen. Hast du Essen? Ja. Okay. I have drei Brett. Ich habe drei Bretter. Drei, okay, super. Okay. Komm, wir essen brach schnell. Ja. Let's have breakfast. Komm jetzt mögele. Let's morning. Ich habe gesäulet. Ich habe gesäulet. I picked I it. it. I picked it, Alte. I see you. Hey, look. Holy shit! Damn! Wo bist du gerade, Maxi? Irgendwo unter der Erde. Okay, bist du am Strip Mine auch? Nein. Machst du eine Geheimbase? Nein. Okay. Tust du eine kleine Was, wie viel Pädophile- brauchst Ich habe noch 2,5 Essen. Es langt nicht. Wieso langt es nicht? Ja, egal, jetzt kann ich wieder rennen. Ja. Also, ich verpiss mich. Ciao. Okay, tschüss. Ah, nein, warte, gib mir noch drei Dias, dann kann man eben die Spitzhacke machen. Okay. Mach kein Seich und komm nicht in Lava. Hey, hast du, Was ist das Lava? warte mal, jetzt, warte mal, bevor du wieder gehst. Was brauchst du? Irgendetwas hast du doch gebraucht. Holz, oder? Nein, Stecken, nicht für eine Spitzhacke. nein, ich habe noch 58. Okay, gut. Ich glaube, wenn das nicht langt, dann macht es keinen Sinn mehr. Dann leckt. Tschüss. Was, Hä? tschüss? Musst du fertig machen? Hä? Maxi? Hm? Was? Okay. Was? Wir haben Minecraft minimiert. Hallo, hört ihr mich noch? Ja. Wir haben Minecraft minimiert. Hä, was? Das Minecraft hat es bei mir minimiert, also es ist einfach klein geworden. Hey, das Brot ist schon weggegangen wie Luft, oder? Was? Das Brot? Ja. Okay. Wo bist du denn? Ich bin endgültig verwirrt. Ah, da. Okay, doch. So. Easy. Easy. Aber easy. Holy shit. Oh nein. Oh nein, und shit gemacht. Ich muss aufhören, Leute. Ich suche schnell irgendetwas zu essen. Max ist vernascht. Oh. Was? So. Ich habe Diamanten und kein Diamantspitz. Und kein Eisenspitzhacki. Hell Und yeah. jetzt sieben Diamanten. Die sind schon immer mehr gesehen. Sieben? Wieso hast du. Aha, okay. Wie viel hast du? Ah, du hast vorher zwei gehabt. Nein, vier. Du hast mir ja Warum drei fragst du mich? Hä? Warum Nein, einfach, dass ich gerade noch der Enchanting Table kann machen. Okay, stimmt, drei ist zu viel gewesen. Ich hätte auch für eine können fragen, stimmt eigentlich. Du bist so ein Das stimmt. Idiot, ich hätte. Nein, look, ich habe so überlegt. Ich brauche drei von dir, zu eine Spitzhacke machen, dann kann ich Obsidian, zwei für den Enchanting Table, dann kann ich mir noch zwei von meinem Schwert machen. Du kriegst die Spitzhacke wieder, machst dir ein Schwert und kannst auch noch enchanten. Jo, merci, ich muss mir jetzt extra Eisen brennen da unten. Jo, egal. Scheiße, ich bin kurz vorm Verhungern. Selber schuld. Was? Nein, Habe ich Spaß. noch Fleisch? Also, ich disconnect schon mal. Ich muss echt aufhören. Aha. Okay. Also, hörst du auch noch auf? Ist gut, Maxi. Hm? Wenn wir Max, was bist du am machen? jetzt einmal fertig machen. Ah, Aber schön. Ach so. Ich mach mir noch schnell eine Eisenspitzhacke. Ich will den Diamant. Hol lieber jetzt noch. Nächstes Mal vergiss ich ihn. Ja. Also, ich muss jetzt aufhören. Also. Okay. Was ist passiert? Meine Schwester will schlafen. Und ich habe geklatscht. Keine Ahnung. Oh Mann, da, ihr fängt an verheulen. Was? Du Alter. Klatsch nochmal, bitte, Miles. Klatsch nochmal. 3, 2, 1, okay, ist sicher. Nein, Spaß. Hey, cool, ich habe jetzt wieder fünf Diamanten. Wahrscheinlich, ich buddle noch ein bisschen um, vielleicht hat es ja noch mehr. I've been instructed to turn off the good switch. Ja, jetzt sind wir about to start. Also dann, tschüss. Also, bis morgen, nächste Woche und Okay, bis also, auch bis kommt. auch gut. Ciao. Tschüss. Ja. Hallo! Zu einem Let's Play Minecraft! Auf dem Minecraft Server! Und wir gehen auf den Server. Warum glaube ich jetzt nur, damit wir drei Abonnenten verloren haben? Keine Ahnung, weil der Maxi drei Kanäle verloren hat. Ja, tut mir leid. Eigentlich wollte ich Miles sagen, ist mir erst gerade aufgefallen, was du gesagt hast, ja, tut mir leid. Meine Damen und Herren, Ihre Ohren wurden vergewaltigt von Gino Beep. Stolzer Opern. Sänger. Von Gino Galileo. Wehe, ihr drei könnt dort ihnen ins Feuer. Wehe. Hast du gewusst? In der Gott! Nur mit, dass ihr wisst, mein Internet ist schon den ganzen Tag richtig scheiße. Das heißt, könnte sein, dass ich wieder wie auf dem alten Kanal ein paar Lag Testicles habe. Ja. Das haben wir schon gehört! Sag mir so im Jahr. Fantastisch. Oh, Dafür oh erinnert mein jetzt auch wieder. Gott! Er ist so groß! Er ist so groß! Oh Was? mein Gott! Aber Hey, Maxi, komm schnell, in 11 Minuten schließt doch Server. Ah, Gold. Ah, noch mehr Gold. Ah, stockdunkel. Hey, ich kann, ja, super. Ah, scheiß Idee. Ist lustig. Mal kurz. Habt ihr Essen? Wie immer frage ich das. Ja, das ist jetzt jede Folge. Jede Folge musst du mindestens einmal fragen, haben die Essen? Oder wir sind Koordinaten. Oh mein Gott! Okay, wir spielen auf hart, gell? Ba, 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 ba. Ba, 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 ba. Oh. Barba Barbara! Barbara! Barba Barbara! Barbara! Barba Barbara! Barbara! Die Rhabarber, Barbara, Roman, Barbara, Roman, Barbara, kill ihn, Barbara, kill ihn, Junge, Barbara, kill ihn, kill ihn! Halt einfach die Schnurren, Mann! Ein Stier und Spinne. Was machen wir grad? Hä? Tote mich, tote Hallo, mich. was machen die grad? Ich begann Selbstmord. Was? Ich begann Selbstmord. Fuck! Ah, apropos, der Max ist gar noch nicht auf unserem Server. Er muss schnell eine Runde Hunger. Ja, hat sie gerade verloren. Eine Dadurch, Runde- damit Hunger- einfach. Der Typ hätte einfach so viel Feuerzeuge gehabt. Fünf Hund! Fünf. Entschuldigung. Fünf Hund! Was? Hunde! Hunde! Fünf Ah, Hund! okay. Ey, weißt du, wie viel 40 Oh, der die gehabt? 500. Fünf Hund hat er gehabt! Fünf Hund 40! Was ist denn das hier? Alter, der hat Ich bin fünf verarscht, Hund 40 1,8. gehabt. Alter. Fünf Hund, ey. Fünf Hund. Wahrscheinlich, Ach so, 500. Ich hab mich gerade gefragt, was glaubt, was für ein Hund? Alter, das ist davon, wenn ich richtiger Deutsch rede, Mann. Kennt Sprich jemand die gute Leute, Russ. Julian Schwanz? Was, Julian Schwanz? Was? Hä? Nein, wirklich, kennst du den Julian Schwanz? Nee, ich will ihn auch nicht kennen. Check mir, was da draußen lustig ist. Der Name, dank! Ah, okay. Ah, Ja, stimmt, meine 30 Levels sind Alter, das jetzt, Let's Play fängt schon mal gut an. Gehen wir schlafen? Ich bin grad, keine Ahnung, über 70 Meter unter der Erde drunter. Geiles Tier. Okay. Weißt du was? Ich lass das später weiter brennen. Jetzt gehe ich zuerst einmal an die Ah jo, ich habe ja Unterfläche. meine 30 Level letztes Mal verloren. Okay, jetzt Dank check ich Miles. Jo, Was weil du im vorne dran Halt dein Maul, halt dein Maul! Du bist mir die Fresse gelaufen! Du hast mich geschlagen und du hast Das gesehen, Kapitel haben wir abgeschlossen, Maximilian. Halt Schnurren, Miles, das tönt schwul. Das tun wir in den Kindergarten und Kindergärtner sind schwul. Das tut wie Kindergärtner und Kindergärtner sind schwul. Klingt wie Peter Bär. Ja, also, ich muss ein bisschen leiser sein. Wieso? Ja. Weil schwule Kindergärtner in der Nähe sind. Alter. Was? Weil mein Vater es mir Nein, gesagt nur hat. mal. Frag jetzt nicht. Ist da auch schwule Kindergarten? Alter, heute bin ich so gut drauf, heute in der Schule. Ist es so geil gewesen. Ah, ich wünschte, ich könnte einen Teil ins Video packen, aber ich mach's erst irgendwann einmal, wenn ich überhaupt will, unsere Gesichter zeigen. Alter, es ist so lustig gewesen. Wir haben so da, als wären wir so russische Schweizer Armee Geheimagenten. Sind so am der Steine. Russische Schweizer Armee, Ja, Geheimagenten? wir sind Ja. Russen in der Das ist Schweizer wie Armee. Weißt du, Nein. jetzt schnell still. Wir sind Russen in der Schweizer Armee gewesen. Und haben müssen so Taliban-Viecher besiegen. Und, Taliban-Viecher. ja, Taliban-Viecher besiegen. Was für Viecher? Das sind als wären irgendwelche so Aliens mit Bart. Ja, nein, einfach so, wir haben irgendwie müssen Taliban besiegen oder so irgendetwas. Taliban. Ja, so im Taliban-Land. Und Taliban! Alter, wo geht's raus? Was? Ah, du. Auf jeden Fall, dann sind wir so an einem steilen Abhang gewesen und es hat hure geschüttet. Also besser gesagt, in der Nacht hat es hure geschüttet, das heißt, die Erde ist richtig schlammig, nass und rutschig gewesen. Unten ist Hochwasser Bächle gewesen. Und wir sind da oben gewesen. Ich hab's gefilmt. Alter, du siehst einfach, wir müssen darüber gehen und voll Taliban besiegen und so. Haben wir so gesagt. Und Plötzlich wahrscheinlich, und irgendwann, so mein Kollege rennt so führen an einen Baum, hebt sich dort, dass er nicht in den Bach runterrutscht. Ich habe mit der einen Hand die Kamera gehabt und ich gump so, land mit meinen Füßen auf dem Boden. Nein, du sagst. Und, Alter, ich bin ausgerutscht und ich schrei einfach, weil ich so verschrocken bin. Ich hab einfach gedacht, ey, ich will nicht in den Bach reingehen. Ich schrei einfach um und nachher so, ich sag so zu ihm noch, Psst, wir sind Geheimagenten. Ey, die ganze Zeit, wir haben nur rumgeschrien und Scheiß gemacht. Es ist so lustig gewesen und ich finde den Ausgang nicht. Es ist so lustig gewesen. Hey, ich find da nur noch tiefer in die Höhle rein, aber den Ausgang finde ich nicht. Alter, mir ist wieder ein Flachwitz eingefallen. Und zwar, wo du gesagt hast, jo, russische Schweizer Geheimagenten. Ja. Du weißt, die russische Geheimagenten, wo glauben, sie sind Schweizer, was haben die? Keine Ahnung. Schizophrenie. Oh, Schizophrenie, sorry. Ich habe Schizophrenie. schlecht ausgesprochen. Alter, ich hab schon, egal, vergiss es. Ah, ich hab den Ausgang gefunden. I'm gonna ufflaufe, 'cause 20 ufflaufe in my bucket. I'm on, looking for a come up, this is fucking awesome. Ich weiß nicht mal, was ein Come up ist, aber ich sag's einfach. Cheese Drool. Ah, ich hab endlich verstanden, was der Miles die ganze Zeit mit seiner Jays meint. Ja. Und zwar Schuhe. Also bis morgen und nächste Woche natürlich auch kurz. Tschüss.